Dieser zu erwerbende Vierzimmer-Bungalow liegt in Trostberg. Das im Jahr 1954 erbaute Haus wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über 2 Parkplätze. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 979 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 85 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 250.000 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.